Faszinierendes Mahlsdorf. Heute in meinem Video Mahlsdorf und die Wahlen. In wenigen Wochen werden Wahlen stattfinden, im Bund und gleichzeitig in Berlin. Da taucht wieder die Frage auf, welche Partei soll man wählen? Merkel tritt nicht mehr an und ihre Union ist in vielen Dingen uneins, auch wenn sie sich jetzt vor den Wahlen sehr einig gibt. Die Grünen greifen nach der Macht, allerdings sehr tapsig. SPD und Linke erscheinen ziemlich kraftlos. Die FDP möchte nun doch wieder mitregieren. Und die AfD zerlegt sich im Richtungsstreit zwischen ganz rechts und noch weiter rechts. Da hat mich interessiert, wie wurde eigentlich hier in Mahlsdorf bei den letzten Berlin-Wahlen 2016 und bei der Bundestagswahl 2017 gewählt? Wie waren die Mahlsdorferinnen und Mahlsdorfer seinerzeit politisch drauf? Also habe ich mir die damaligen Wahlergebnisse angeschaut und werde sie euch jetzt zeigen. Wer sich einstimmen will auf die Wahlen im September, mein Video ist eine gute Gelegenheit. Ich heiße Uwe Mehrgans, lebe seit 25 Jahren in Mahlsdorf und beschäftige mich immer mal wieder in kurzen Filmen mit unserem Stadtteil. Also, los geht's! Zunächst die Mahlsdorfer Ergebnisse der Wahl zur BVV, der Bezirksverordnetenversammlung Marzahn-Hellersdorf von 2016. Hinter mir seht ihr den Ort, an dem die BVV üblicherweise tagt, das Freizeitforum Marzahn. Bei Berlin-Wahlen ist der Bezirk Marzahn-Hellersdorf in 6 Wahlkreise aufgeteilt. Mahlsdorf bildet den Wahlkreis 5, zusammen mit Kaulsdorf Süd. Insgesamt umfasst der Wahlkreis rund 33.000 Wählerinnen und Wähler. Bei den Wahlergebnissen, die ich zeigen werde, ist also auch etwas Kaulsdorf dabei, mit einem Anteil von rund 20%. Das Berliner Wahlgesetz sieht vor, dass bei der Wahl zur BVV jede Wählerin und jeder Wähler nur eine Stimme hat für eine Partei. Und das waren vor 5 Jahren die Ergebnisse. Im Wahlkreis 5 entfielen auf die CDU 28,9% der Stimmen. Sie wurde damit stärkste Kraft. Was nicht heißt, dass Mahlsdorf CDU-Land ist. Gelegentlich ist das ja zu hören. Umgekehrt gesehen haben ja 71% der Wählerinnen und Wähler die CDU nicht gewählt. Das CDU-Wahlergebnis ist aber doch ein besonderes. Es lag erheblich über den jeweiligen Ergebnissen der Linken, der AfD und der SPD. Deren Stimmanteile waren in etwa gleich verteilt. Weit abgeschlagen gingen aus der Wahl die Grünen und die Liberalen hervor. Auch die sonstigen Bewerber um die BVV-Mandate. Bemerkenswert für Mahlsdorf ist, die CDU lag im Wahlkreis um beachtliche 11,7 Prozentpunkte über dem Bezirksergebnis. Dagegen die Ergebnisse der Linken und der AfD jeweils rund 5 Prozentpunkte darunter. Bei SPD, Grünen und FDP dagegen fielen die Unterschiede zum Bezirksergebnis relativ gering aus, im Bereich von jeweils etwa 1 bis 2%. Gegenüber der vorhergehenden Wahl von 2011 hatte die CDU im Wahlkreis ihre Wahlergebnisse halten können, in etwa auch die Linke. Die Zustimmung zur SPD sank dagegen deutlich von 25 auf 18%. Die AfD war bei der BVV-Wahl 2016 erstmalig angetreten und holte im Wahlkreis aus dem Stand rund 18% der Stimmen. Zur Erinnerung, die Wahl fand rund ein Jahr nach Beginn der umfangreichen Einreisewelle von Menschen statt, die vor Kriegen, Verfolgung und Armut in Deutschland Schutz suchten. Der AfD gelang es damals auch im Wahlkreis 5, mit ihren Positionen zur Einwanderung viele frühere Nichtwähler zu mobilisieren und ehemalige Wähler anderer Parteien, insbesondere der SPD, für sich zu gewinnen. Ob das der AfD bei heute aktuelleren Themen erneut gelingt, mit ihren oftmals rechtsextremen Positionen, bleibt abzuwarten. Alles in allem lässt sich festhalten: Sehr viele Mahlsdorferinnen und Mahlsdorfer hätten die führende Rolle in der BVV gerne bei der CDU gesehen. Aber in das Bezirksergebnis sind insgesamt 6 Wahlkreise eingegangen, davon der Wahlkreis 5 mit einem Stimmenanteil von nur rund 13%. In die BVV zogen letztlich ein die Linke als stärkste Kraft mit 16 Sitzen, die AfD mit 15 Sitzen, CDU und SPD mit jeweils 11 Sitzen und die Grünen mit 2 Sitzen. Heute ist die BVV
personell und auch strukturell etwas anders zusammengesetzt als damals nach der Wahl. Einige Bezirksverordnete sind aus privaten Gründen ausgeschieden. Der Job in der BVV ist ein ehrenamtlicher, oftmals ausgeübt neben der beruflichen Arbeit. Sie wurden durch Nachrückerinnen und Nachrücker ihrer Parteien ersetzt. Kein Ersatz stand für einen verstorbenen AfD-Verordneten zur Verfügung. Seitdem umfasst die BVV nicht mehr 55, sondern 54 Mitglieder. Es gab aber auch politische Gründe für Veränderungen. Ein CDU-Verordneter ist zur AfD-Fraktion übergetreten, weil er zum Schluss kam, diese Partei passe besser zu seinen Ansichten. Und auch in der AfD-Fraktion selbst ist Merkwürdiges geschehen. Im Laufe der Legislaturperiode haben 5 AfD-Verordnete ihrer Fraktion den Rücken gekehrt, wegen politischer Zerwürfnisse. Also ein Drittel Fraktionsschwund. Die 5 wurden zu fraktionslosen Bezirksverordneten. Dass sich die nach der Wahl zweitstärkste AfD-Fraktion wegen ihrer Querelen derart zerlegt hat, dürfte den Wählerinnen und Wählern dieser Partei nicht gefallen haben. Hier schiebe ich mal ein, ohne den Demokratieerklärer spielen zu wollen. Es kann Enttäuschung und Politikfrust ersparen, wenn man sich vor einer Wahl gründlich informiert und genau hinsieht, wen man da eigentlich wählen möchte. Anderes Thema, anderer Ort. Die Berliner Abgeordnetenhauswahl 2016. Hinter mir in der Niederkirchner Straße in Berlins Mitte tritt das Berliner Abgeordnetenhaus zusammen, das Landesparlament. Bei der Wahl zum Abgeordnetenhaus hat jede Wählerin und jeder Wähler 2 Stimmen. Eine Stimme für eine Partei, sie ist maßgebend für die Verteilung der Parlamentssitze. Insofern ist sie die wichtigere Stimme, auch wenn sie Zweitstimme heißt. Mit der Erststimme dagegen erfolgt die direkte Wahl einer bzw. eines Abgeordneten im jeweiligen Wahlkreis. Was die Parteistimme betrifft, so ist die Abgeordnetenhauswahl im Wahlkreis 5 mit Ergebnissen ausgegangen, die denen der BVV-Wahl sehr ähnlich waren. Es wurde also nicht groß zwischen lokaler, auf den Bezirk bezogener oder landespolitischer Kompetenz der Parteien unterschieden. Die CDU wurde mit knapp 32% stärkste Kraft. Mit deutlichem Abstand folgte die AfD mit knapp 19%, die Linke mit knapp 18% und die SPD mit knapp 16%. Auch bei dieser Wahl erhielten die Grünen, die FDP und andere Bewerber weitaus weniger Stimmen. Wie bei den Ergebnissen zur BVV-Wahl gab es erheblich mehr Prozente für die CDU als im Bezirk insgesamt und weniger Stimmen für AfD und Linke. Die Anteile für SPD, Grüne und FDP fielen auch hier in etwa so aus wie im Bezirk insgesamt. Die weitgehende Übereinstimmung mit der BVV-Wahl zeigen auch die Entwicklungen von 2011 zu 2016. Die CDU hatte ihren Stimmenanteil halten können, in etwa blieb auch die Zustimmung zur Linken stabil. Die SPD-Prozente fielen dagegen deutlich, die AfD holte aus dem Stand knapp 19% der Stimmen. Nun zum Ergebnis der Erststimme, zur Direktwahl des Wahlkreisabgeordneten. Ich komme da nicht umhin, einen langjährigen Kommunal- und Landespolitiker als faszinierenden Mahlsdorfer zu bezeichnen. Mario Chaya von der CDU. Chaya erhielt 47,2% aller Erststimmen. Fast die Hälfte der Wählerinnen und Wähler in seinem Wahlkreis hat er seinerzeit von sich überzeugen können. Er ließ alle anderen Bewerber weit hinter sich. Ostertag von der Linken, Auricht von der AfD, Spranger von der SPD, Grote von den Grünen, Posselt von der FDP. Im Wahlkreis also eine vergleichsweise sehr hohe Prozentzahl. Und auch darüber hinaus. Denn in den anderen Wahlkreisen von Marzahn-Hellersdorf konnte keine bzw. keiner der direkt gewählten Abgeordneten diesen Wert auch nur annähernd erreichen. Weder Lindemann und Biesmann in den damaligen AfD-Wahlhochburgen im Norden des Bezirks, noch Schmidt und Ronneburg von der Linken in Marzahn und Kaulsdorf Nord und auch nicht Chayas Parteifreund Gräf in Biesdorf. Und wie ist es beim Blick über die Bezirksgrenzen hinaus? In Berlin gab es bei der Wahl 78 Wahlkreise und damit 78 direkt gewählte. Mario Chaya erzielte mit seinen 47,2% das berlinweit beste Ergebnis. Chayas Stärke ist wohl eher in seiner Person zu finden, als in der Politik der Berliner CDU, für die er bei der Wahl antrat.
So lag sein Stimmenergebnis im Wahlkreis deutlich über dem Ergebnis seiner Partei. Das war schon bei den Abgeordnetenhauswahlen 2011 und 2006 so. Mayo-Chaya war in seinem Wahlkreis bereits lange bekannt als tatkräftiger Kümmerer vor Ort, als sehr präsenter und kommunikativer Politiker. Nicht nur sein erfolgreicher Einsatz für die Verhinderung der Straßenausbauumlage auf die Anleger wurde ihm hoch angerechnet. Hätte die CDU 2016 auch ohne ihn stärkste politische Kraft im Wahlkreis werden können? Vermutlich nicht. Oder jedenfalls nicht so deutlich. Nun wird Chaya bekanntermaßen bei den Wahlen für das Berliner Abgeordnetenhaus nicht mehr antreten. Er strebt nach Höherem und bewirbt sich um ein Bundestagsmandat. Auch dafür wird er vermutlich viele Stimmen bekommen. Aber als Mahlsdorfer Kümmerer und kommunalpolitisches Zugpferd der CDU geht er verloren. Ob es seine CDU-Nachfolgerin vor Ort, Katharina Günther-Wünsch, bisher geschafft hat, ähnlich starkes Vertrauen aufzubauen wie Mayo-Chaya über viele Jahre hinweg, ist offen. Und eine Unwägbarkeit des Wahlausgangs im September. Bundestagswahl 2017. Gleiche Wählerschaft in Mahlsdorf und Kaulsdorf Süd, aber eine andere politische Ebene und ein ganzes Jahr nach den Berlin-Wahlen. Das heißt auch nach einem weiteren Jahr heftiger politischer Diskussionen um die Einwanderung nach Deutschland. Im Wahlkreis musste die CDU gegenüber der Bundestagswahl von 2013 deutliche Einbußen hinnehmen, ebenso die Linke und die SPD. Dagegen errang die AfD rund 17% der Stimmen im Wahlkreis. Sie war seinerzeit in Deutschland insgesamt so erfolgreich, dass sie zum ersten Mal in den Bundestag einziehen konnte. Die FDP konnte sich im Wahlkreis etwas steigern. Die Stimmen für die Grünen fielen in etwa so aus wie 2013. Im Vergleich zum Bezirk insgesamt konnte die CDU im Wahlkreis höhere Stimmenanteile erringen. Für Linke und AfD fielen die Anteile dagegen geringer aus. Hier also das gleiche Muster wie bei den Abgeordnetenhaus- und BVV-Wahlen ein Jahr zuvor. SPD, FDP und Grüne lagen in etwa im Schnitt der Ergebnisse des Bezirkes. Zum Erststimmenergebnis. Bei der Bundestagswahl traten Kandidatinnen und Kandidaten für den Bundestagswahlkreis Berlin-Marzahn-Hellersdorf insgesamt an. In Mahlsdorf, Kaulsdorf Süd, wurde die CDU-Politikerin Monika Grütters mit knapp 33% Erststimmen-Siegerin, allerdings relativ knapp vor Petra Pau von den Linken, die rund 29% erreichte. Alle anderen, die bei der Direktwahl angetreten waren, gingen aus dieser Wahl mit sehr viel geringeren Stimmenanteilen hervor. Aber entscheidend für das Direktmandat war das Bezirksergebnis. Petra Pau vereinte mit rund 34% die meisten Stimmen auf sich. Sie holte damit im Bezirk zum 5. Mal in Folge das Bundestagsdirektmandat für die PDS bzw. die spätere Linke. Monika Grütters erreichte im Bezirk nur rund 22%. Das sollte man sich merken, denn am 26. September wird es im Bezirk ein Erststimmenduell geben, das nicht nur aus Mahlsdorfer Sicht interessant besetzt ist. Mayo-Chaya fordert die mehrmalige Gewinnerin Petra Pau heraus. Chaya tritt zum ersten Mal bei einer Bundestagswahl als Direktkandidat an. Da ihm die Berliner CDU einen chancenreichen Listenplatz für die Zweitstimmenwahl verwehrt hat, benötigt er hier einen Sieg, um in den Bundestag einziehen zu können. Das macht Marzahn-Hellersdorf zu einem der spannendsten Wahlkreise der Stadt. Das waren die Wahlergebnisse 2016 und 2017 in Mahlsdorf, Kaulsdorf Süd. Ganz bestimmt werden die Zahlen im September nicht genauso aussehen. Es ist in den letzten Jahren im Bund, in Berlin und auch im Bezirk viel passiert. Die Wählerinnen und Wähler stellen heute viele neue Anforderungen an die Politik. Welche Parteien mit ihren Konzepten überzeugen und welchen letztlich wirklich vertraut wird, das werden wir erst am 26. September wissen. Wie die Wahlen im Wahlkreis 5 ausgegangen sind, darüber gibt es dann von mir einen zusammenfassenden Bericht. Eins noch, zum Schluss. Mehr als 3/4 der wahlberechtigten Frauen und Männer unseres Wahlkreises haben an den Abgeordnetenhaus- und BVV-Wahlen 2016 teilgenommen. Deutlich mehr als im Bezirk insgesamt und auch deutlich mehr als im Berliner Schnitt. Bei der Rangfolge der 78 Wahlkreise Berlins stand der Wahlkreis 5 mit seiner Wahlbeteiligung ganz weit oben, an 4. Stelle. Auch ein Jahr später bei der Bundestagswahl lag die Wahlbeteiligung sehr hoch. Darauf kann eigentlich jeder hier in unserem Ortsteil Mahlsdorf etwas stolz sein.
Denn demokratisch und zivilisiert miteinander leben heißt auch wählen gehen. Ich hoffe, mein Bericht war interessant für euch. Ich bin gespannt auf Rückmeldungen. Bis zum nächsten Video über unser faszinierendes Mahlsdorf. Tschüss!